Werner Keller ist ein deutscher Germanist und Literaturwissenschaftler. Er ist emeritierter Universitätsprofessor und Ehrenpräsident der Goethe-Gesellschaft. Leben Werner Keller war Professor und Direktor am Institut für deutsche Sprache und Literatur der Universität zu Köln. Schwerpunkte seiner Lehre und Forschung sind Literatur des 18. und 19. Jahrhunderts, insbesondere der Weimarer Klassik Johann Wolfgang von Goethe, Friedrich Hölderlen, Dramen des Naturalismus, Theorie und Poetik des modernen Dramas und Geschichte der Lyrik. Werner Keller war von 1991 bis 1999 Präsident der internationalen Goethe-Gesellschaft in Weimar e.V. Unter der Präsidentschaft Kellers sind vor allem die Verbindungen der Goethe-Gesellschaft in die Länder Ost- und Südosteuropas, nach Georgien und dem fernen Osten ausgebaut worden. Ehrungen Im Januar 2000 wurde Keller mit dem Verdienstorden der Bundesrepublik Deutschland, dem Bundesverdienstkreuz am Bande, ausgezeichnet. 2010 wurde ihm die goldene Goethe-Medaille der Goethe-Gesellschaft verliehen. Werke Als Autor auf Sätze U.A. zu Andreas Griffius, Rolf Hochhut, Henrik Ibsen, Franz Kafka, Heinrich von Kleist, Johann Anton Leisewitz, Reinhold Schneider und Boto Strauß, der Gott des Tragikers Heppel, in Ulrich Ernst, Architecture Poetica. Festschrift für Johannes Rathofer zum 65. Geburtstag. Bölau, Köln 1990 ISBN 3-412-030902-S 437-460 Die Religiosität des späten Goethe, in Valerilavitschka, Hölderlen, Philosophie und Dichtung. Hölderlen-Turm, Tübingen 2001 ISBN 3-86142-246-8S 291-306 Bücher der Dichtkunststimme Einsichten und Ansichten zur Literatur vom Barock bis zur Gegenwart Wallstein Verlag Göttingen 2010 ISBN 978-38353-06578 Goethes Dichterische Bildlichkeit Eine Grundlegung Fink Verlag, München 1972 Interpretation Johann Wolfgang Goethe, Fausti, Riecklem, Stuttgart 2001 ISBN 3-159-500152 Das Pathos in Schillers Jugendlyrik D. Greuter, Berlin 1964 Wie es auch sei, das Leben Beiträge zu Goethes Dichten und Denken Wallstein Verlag Göttingen 2009 ISBN 978-38353-04529 Als Herausgeber Aufsätze zu Goethes, Fausti, Wissenschaftliche Buchgemeinschaft Darmstadt 1984 ISBN 3-534-03976-9 Aufsätze zu Goethes, Fausti, Wissenschaftliche Buchgemeinschaft Darmstadt 1991 ISBN 3-534-06718-5 Friedrich Heppel, Werke Hansa, München 1978 Goethe-Jahrbuch Bölau, Weimar 1991 FF Poetik des Dramas Wissenschaftliche Buchgesellschaft Darmstadt 1976 ISBN 3-534-06128-4 Urfaust, Faust, ein Fragment, Faust, eine Tragödie Paralleldruck der drei Fassungen Insel Verlag, Frankfurt M. 1985 ISBN 3-458-323-252